gelobt und angebetet sei ohne End. Jesus Christus, Herr, Heiliger, Heiliger, gelobt und angebetet sei ohne End. Jesus Christus, im aller Heiligen, dein Herz, gelobt und angebetet sei ohne End. Jesus Christus, im aller Heiligen, dein Herz, oh, Holy Trinity, Father, Son and Holy Spirit. O allerheiligste Dreifaltigkeit, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Our God, our Creator. Unser Gott, unser Schöpfer. Our Savior. Unser Erlöser. Our Refuge. Oh, unser Retter. We thank you. Wir danken dir. We adore you. Wir beten dich an. We worship you. Wir preisen dich. Lord, you are our God. Herr, du bist unser Gott. Lord, you are our everything. Du bist unser Ein und Alles. Lord, we thank you for coming into our hearts. Wir danken dir, dass du in unser Herz gekommen bist. Lord, we thank you for your great love for us. Wir danken dir für deine große Liebe zu uns. Lord, we thank you for your great mercy for us. Wir danken dir für deine große Barmherzigkeit. Lord, we thank you. That you are always there. Wir danken dir, Herr, dass du immer da bist. Even after hurting you, you welcome us. Selbst wenn wir dich verletzt haben, heißt du uns noch willkommen. You forgive our sins and forget them. Du vergibst unsere Sünden und du vergisst sie. What amazing mercy, Lord. Was für eine wunderbare Barmherzigkeit. Lord, how blessed we are to have a God like you, Lord. Herr, wie gesegnet sind wir, dass wir einen Gott wie dich haben. Oh Lord, thank you for your love. Danke, Herr, für deine Liebe. Oh heart of Jesus. Oh heiliges Herz Jesu. Burning with love for us. Denn du aus Liebe zu uns brennst. Inflame our hearts. Entflamme unsere Herzen. With love for you. Mit Liebe zu dir. O heart of Jesus. O heiligstes Herz Jesu. Burning with love for us. Der du aus Liebe zu uns brennst. Inflame our heart. Entzünde unsere Herzen. Burning with love for you. Mit Liebe zu dir. Let's repeat. Wiederholen wir das. O heiligstes Herz Jesu. O heiligstes Herz Jesu. Der du aus Liebe zu uns brennst. Der du aus Liebe zu uns brennst. Entzünde unsere Herzen. Entzünde unsere Herzen. Mit Liebe zu dir. Mit Liebe zu dir. O heiligstes Herz Jesu. O heiligstes Herz Jesu. Der du aus Liebe zu uns brennst. Der du aus Liebe zu uns brennst. Entzünde unsere Herzen. Entzünde unsere Herzen. Mit Liebe zu dir. Mit Liebe zu dir. Lord Jesus. Herr Jesus. Lord, you told that you are always with us. Du hast gesagt, dass du immer bei uns bist. You are like a loving father for us. Du bist für uns wie ein liebender Vater. Even if we go astray. Selbst wenn wir falsche Wege gehen. Even if we are broken. Selbst wenn wir brechen. You are still there. Bleibst du da. Lord, you take away our burdens. Herr, du nimmst unsere Last von uns. Many times in our life we thought, how I will overcome these problems. So oft in unserem Leben haben wir gedacht, wie kann ich das überstehen? But you helped us, Lord. Aber du warst unsere Hilfe. Lord, today you told us. Und heute sagst du uns, to entrust to you all our worries. Gib mir alle deine Sorgen. All my disappointments. Alle deine Enttäuschungen. All my pain. All deine Schmerzen. All my pain. Alle meine Schmerzen. Without exception. Ohne Ausnahme. Lord, I come before you. So komme ich zu dir, Herr. Lord, into your sacred heart I offer you, Lord. Herr, ich weihe mich deinem heiligsten Herzen. All my pain. All meine Schmerzen. Lord, you said, let not your hearts be troubled. Herr, du sagst, seid nicht beunruhigt. Lasst euch nicht verwirren. Trust in me.
Vertraut mir. Lord, I trust in you. Herr, ich vertraue dir. Lord, grant me rest, Lord. Herr, schenke mir Ruhe. Grant me peace, Lord. Schenke mir Frieden. Lord, help me to have that awareness that you are with us. Herr, schenke mir dieses Bewusstsein, dass du mit uns bist. Now the choir will help us to, you know, understand this more. Und der Chor wird jetzt durch sein Lied uns helfen, dass wir das tiefer verstehen. We are going to sing the hymn which tells that ich bin bei dir. Wir singen dieses Lied, in dem das ausgedrückt ist. Ich bin bei dir. I am with you. Ich bin mit dir. When worries weighs you down. Wenn die Sorge dich niederdrückt. If your life seems pointless to you. Wenn dein Leben dir wertlos erscheint. There I am, then I am there. Dann bin ich da. I am with you. Ich bin mit dir. Even if you can't believe it. Selbst wenn du es nicht glauben kannst. Even if you can't feel it. Selbst wenn du es nicht fühlen kannst. I am close to you. Dann bin ich dir nah. And I have everything in my hand. Und alles ist in meiner Hand. I know your life very well. Ich kenne dein Leben zu gut. I know everything you need. Ich weiß alles, was du brauchst. Day after day. Tag um Tag. Do not be afraid. Hab keine Angst. I love you. Ich liebe dich. You can trust my word. Du darfst meinem Wort vertrauen. And you will see as I guide you step by step. Und du wirst sehen, wie ich dich führe, Schritt für Schritt. Don't be afraid. Hab keine Angst. When you can't sleep at night anymore. Hab keine Angst, wenn du nachts nicht schlafen kannst. When you ponder what tomorrow will bring. Wenn du nicht weißt, was morgen kommt, you have me. Dann hast du doch mich. Have no fear. Hab keine Angst. Even if others don't support you. Selbst wenn andere nicht mehr zu dir stehen. Even if you think you are worthless. Selbst wenn du denkst, du bist nichts mehr wert. I love you. Dann liebe ich dich trotzdem noch. Oh, what a day when we face each other. Oh, was für ein Tag, wenn wir uns einander gegenüberstehen. You see that your life path then was a way to me. Und wenn du siehst, dass dein ganzes Leben ein Weg zu mir war. Then you will be amazed and understand. Dann wirst du dich freuen und du wirst verstehen. Everything had a meaning. Alles hatte einen Sinn. And you will see. Und du wirst sehen, I had everything in my hand. Dass ich alles in der Hand hatte. Now as we sing the hymn, let us understand the meaning of the words. Und wenn wir dieses Lied jetzt singen, dann lass uns wirklich die Worte tief verstehen. Let us sing with love. Lass uns dieses Lied mit Liebe singen. Let us sing with trust. Und mit Vertrauen. No, understanding that the Lord is telling this to me. Und verstehen wir wirklich, dass das, was wir singen, der Herr zu uns sagt. The Lord will touch you. Und dann wird euch der Herr durch dieses Lied berühren. The Lord will give you peace. Er wird euch Frieden schenken. The Lord will give you freedom. Er wird euch Freiheit schenken. Let us hear what the Lord wants to tell us. Also hören wir, was der Herr uns sagen will. Let us sing devoutly. Singen wir mit großer Verehrung. Right.
möchtest du uns sagen? How beautiful it is to have you, Lord. Es ist so wunderbar, dich zu haben. Lord, how blessed are we, Lord. Wie gesegnet sind wir, Herr. To experience your love. Dass wir deine Liebe erfahren. To experience your mercy. Dass wir deine Barmherzigkeit erfahren. To experience your touch. Dass wir deine Berührung erfahren. Lord, for us we have all the solutions. Herr, vor uns liegen alle Lösungen. Lord, for us we have everything. Vor uns liegt alles. Because you are there. Weil du bist da. Lord, since you are there, we have everything, Lord. Solange du da bist, Herr, haben wir alles. Lord, what do I lack? Herr, was fehlt mir noch? Lord, if I have you, I have everything. Herr, wenn ich dich doch hab, dann hab ich doch alles. Lord, help us to have that awareness, that consciousness, that. Herr, schenk uns dieses Bewusstsein, diese Überzeugung. If I have you, I have everything. Wenn ich dich habe, hab ich alles. Lord, let I long only for you. Herr, lass mich einfach für dich da sein, nach dir verlangen. Lord, let I long only for you, Lord. Lass mich nur nach dir verlangen. Lord, let me seek only you, Lord. Lass mich nur dich sehen, suchen. Lord, I love you. Herr, ich liebe dich. Lord, I trust in you. Herr, ich vertraue dir. Lord, I entrust everything into your hands. Alles lege ich in deine Hände, Herr. Lord, I know that you love me. Du bist mein Herr und du liebst mich. I trust you, Lord. Ich vertraue dir. Lord, I give everything into your hands. Ich lege alles in deine Hände. I surrender everything to you, Lord. Ich übergebe dir alles. All to Jesus I surrender, Lord. Alles übergebe ich Jesus. All to you, Jesus, I surrender. Alles übergebe ich dir, Jesus. Everything I am is yours, Lord. Alles, was ich bin, ist dein, Herr. Everything I am is yours. Alles, was ich bin, ist dein, Herr. Let us sing the hymn of surrender, trusting everything to the Lord. Lasst uns dieses Lied singen, in dem wir ausdrücken, dass wir alles dem Herrn übergeben. Nummer 85. Oh,
Lord Jesus, you have told us. Herr Jesus, du hast uns gesagt, that the hope will not disappoint us. Dass du uns nicht enttäuschen wirst. Because the love of God has been poured into our hearts. Weil die Liebe Gottes ausgegossen ist in unsere Herzen durch den Heiligen Geist. Lord, increase our hope. Herr, stärke unsere Hoffnung. Increase our faith. Stärke unseren Glauben. Increase our love. Stärke unsere Liebe. Increase our peace. Stärke unseren Frieden. Lord, fill us with your Holy Spirit. Fülle uns mit deinem Heiligen Geist. Lord, as Peter prayed. So wie Petrus, der gebetet hat, we ask you, Lord, so bitten wir dich, Herr. Lord, extend your hand. Strecke deine Hand aus. And touch your children. Und berühre deine Kinder. Extend your healing hand. Strecke deine Hand aus. And touch your children. Und berühre deine Kinder. Lord, in your name. In deinem Namen, Jesus. Through the anointing you gave on the day of the ordination. Durch die Salbung, die du mir am Tag meiner Weihe geschenkt hast. With your church. Mit deiner Kirche. In communion with our Pope. Und in Gemeinschaft mit unserem Heiligen Vater. And all the bishops and the priests. Und mit der Gemeinschaft mit allen Bischöfen und Priestern. I ask you, Lord. Bitte ich dich, Herr. Lord, as I lay hands over your children. Wenn ich jetzt deinen Kindern die Hände auflege. Let it be you who lay hand, Lord. Dann sollst du es sein, der ihnen die Hände auflegt. Lord, I ask you. So bitte ich dich, Herr. Extend your healing hand. Strecke deine heilende Hand aus. O sacred heart of Jesus. O heiligstes Herz Jesu. Burning with love for us. Der du aus Liebe zu uns brennst. Wounded for us. Der du für uns verwundet bist. Let through your wounds, let us be healed. Lass uns durch deine Wunden geheilt sein. Let your wounds maybe be healed, Lord. Lass uns durch deine Wunden geheilt sein. Let all of us be washed with your precious blood and water. Lass uns alle durch dein kostbares Blut und Wasser gewaschen sein. Which gush forth from the pure side. Das aus deinem durchbohrten Herzen strömt. And may we be filled with your peace. Und erfülle uns mit deinem Frieden. With your love. Mit deiner Liebe. With your hope. Mit deiner Hoffnung. With the faith. Mit deinem Glauben. As the priest bless each one of us, the choir can lead us to pray through the hymns. Während der Priester uns jetzt einzeln segnet, kann der Chor uns im Gebet mit Liedern begleiten.